Okay, here we are, looking at the Stormy. Oh, da muss ich auf Deutsch reden. Ich muss jetzt auch auf Deutsch reden, auf Englisch ist nicht gut. Okay, hier sind wir mehr, am Meer. Seht ihr, wie es tut, wie es tut, wie ein Moor. Ich sage euch, das Schiff wird wie ein Moor, also es läuft wie ein Moor, wie ein Moor. Seht ihr es? Seht ihr das Käppchen nicht, von aussen? Ja, heute ist es ein bisschen stürmisch. Okay, das ist alles. Bis später. Ciao zusammen.